Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Surface Pro 7. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Das Surface Pro 7 macht komische Geräusche. Diese Geräusche können auf verschiedene Probleme hinweisen, oft sind es lose Teile oder ein defekter Lüfter. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsthaften Schäden führen, die teuer werden können. Also lass uns gleich loslegen. Für diese Reparatur benötigst du ein präzises Schraubendrehrset, eine Pinzette, einen Saugnapf und Antistatikhandschuhe. Stelle sicher, dass du auch einen sauberen Arbeitsplatz hast. Um das Gerät zu öffnen, beginne an einer der Kanten mit dem Saugnapf und ziehe vorsichtig, während du mit dem Schraubendreher die Schrauben entfernst. Achte darauf, dass du die richtige Größe verwendest, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Wenn du alle Schrauben entfernt hast, kannst du die Rückabdeckung vorsichtig abheben. Suche nach dem Lüfter oder dem Bereich, wo die Geräusche herkommen. In vielen Fällen ist es der Lüfter, der gereinigt oder ersetzt werden muss. Um den Lüfter zu entfernen, trenne zuerst die Kabel vorsichtig ab, indem du die Pinzette nutzt. Achte darauf, nicht an anderen Komponenten zu ziehen, um keine weiteren Schäden zu verursachen. Wenn du den Lüfter entfernt hast, setze den neuen Lüfter an die gleiche Stelle und schließe die Kabel wieder an. Denk daran, die Schrauben wieder festzuziehen, aber übertreibe es nicht, zu viel Druck kann die Teile beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Bevor du das Gerät wieder schließt, überprüfe, ob alles richtig angeschlossen ist und keine Teile im Weg liegen. Schließe das Gerät dann vorsichtig und setze die Schrauben wieder ein. Achte darauf, dass die Abdeckung bündig sitzt. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte dein Gerät sauber und achte darauf, es nicht übermäßig zu belasten. Regelmäßige Wartung kann viele Probleme im Voraus verhindern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.